Guten Morgen miteinander. Habe ich nur 30 Minuten für diese Prediger. Oh, aber heute sprechen wir über Taufen. Ein schwieriges Thema, theologisches Thema. Und nur haben wir 30 Minuten. Letzten Sonntag, mein Pastor in Bolivien hat mich angerufen und fragt mich, hey Jimmy, kannst du in unserer Gemeinde predigen bitte für Oktober? Und ich sage, ja, natürlich. Wir machen das über Zoom. Und dann frage ich, wie lange muss ich predigen? 50, eine Stunde ist gut. 50 Minuten, eine Stunde ist gut. Was? Vor 2 Jahren, dass ich nicht so lange predige. Was muss ich machen? Ja, mal schauen. Gott ist gut. Taufen. Habe ich meine Lieblingsübersetzerin hier. Ich kann meine Muttersprache ändern. Es un tema muy complicado. Es un tema complicado. Es ist ein sehr kompliziertes Thema. Muchas iglesias se han separado por este tema. Viele Gemeinden haben sich getrennt wegen dem Thema der Taufe. Y muchas personas a veces se confrontan con este tema, no quieren escuchar nada de esto. Und viele Personen diskutieren oder streiten sogar miteinander und sagen, nein, ich will lieber nicht über die Taufe sprechen. Y espero que no sea esa la situación que tú piensas esta mañana. Und ich hoffe, dass du heute nicht in dieser Situation bist. Y más bien puedas darle una oportunidad a Dios Und dass du Gott eine Möglichkeit geben kannst, para hablar sobre este tema a tu vida. damit er in dein Leben sprechen kann zum Thema Taufe. Porque es un tema que está puesto en la Biblia. Weil es ist ein Thema, das in der Bibel vorkommt. Y si está en la Biblia, ahí es importante. Und wenn es in der Bibel steht, dann ist es wichtig. No es un invento del hombre, Es ist nicht etwas, das der Mensch erfunden hat, sino viene de Dios. sondern es kommt von Gott. Entonces yo te pido, Ich bitte dich, antes de que cierres tus oídos bevor du deine Ohren verschließt o saques tu celular para jugar algo, oder dass du dein Handy hervornimmst, um zu spielen, o tal vez ya hasta te vas de acá, oder vielleicht gehst du sogar, o apagues la laptop el que está ahí en el livestream, oder bevor du, falls du zu Hause bist, den Laptop abstellst, dale una oportunidad a Dios para hablar de este tema. gib Gott eine Gelegenheit, damit er dir etwas sagen kann. Algo que me ha llamado mucho la atención en alemán Etwas, was mir deutlich aufgefallen ist in der Vorbereitung im Deutschen, es que la palabra Taufe ist, dass das Wort Taufe, está traducida. es ist ein übersetztes Wort. Ich muss einschalten. Ja. ¿Qué significa bautizar? Was bedeutet Taufen? La palabra original se ve así. Das Originalwort sieht so aus. Está escrito en griego. Es ist griechisch. ¿Alguien puede leerlo? Kann jemand Griechisch lesen? Claudio, ja. Lies mal bitte. Genau. Vielleicht einfacher so lesen. ¿Oder? Son letras que conocemos más. Das sind die Buchstaben, die wir besser kennen. Y eso es lo que me llama la atención. En alemán la palabra se la ha traducido. Und das ist, was mir auffällt. In Deutsch hat man das Wort übersetzt. Also man hat ein deutsches Wort gefunden, Taufe. En español y en inglés In Spanisch und in Englisch no se traduce la palabra. hat man das Wort nicht übersetzt. La palabra se la usa la misma, solo con algunos cambios. Man braucht in diesen beiden Sprachen dasselbe Wort mit ein bisschen einer Abänderung. En Spanisch decimos taufen, bautizo. Und auf Englisch, glaube ich, Baptisten, etwas so. Es la misma palabra, es muy similar la Es palabra. ist das gleiche Wort oder zumindest sehr, sehr ähnlich. Pero ¿qué significa? Aber was bedeutet es? No es un tema, no es una palabra religiosa, Es ist eigentlich kein religiöses Wort, es una palabra que usaba el pueblo griego en ese tiempo. sondern es ist einfach ein Wort aus dem Sprachgebrauch der Griechen. Y lo que significa es Und was es bedeutet ist, sumergir. untertauchen. Si viéramos a 2 niños griegos jugando en el mar, Wenn wir 2 griechische Kinder sehen würden, die im Meer spielen, y uno le dice al otro, hey, voy a bautizarte. und der eine sagt so, hey, ich werde dich taufen, also Bautizar, Este lo empujaría dentro del agua. dann würde der Erste dann den Zweiten untertauchen.
Y ese es el significado de la palabra. Und das ist die ursprüngliche Bedeutung des Wortes. Significa sumergir, Das bedeutet eintauchen oder untertauchen. hundir. Las personas antes, para teñir una tela, Früher, die Menschen, wenn sie einen Stoff färben wollten, sumergían esa tela, como en la imagen. wie man es da auf dem Bild sieht, haben sie diesen Stoff untergetaucht. Una tela blanca, Ein weißer Stoff la sumergían en el agua con tinte wurde ins Wasser mit der Farbe gelegt. y salía con otro color la tela. Wenn man den Stoff rausgenommen hat, dann hatte er eine andere Farbe. Entonces podemos decir que ellos bautizaban la tela. Und deshalb können wir sagen, sie haben eigentlich diesen Stoff getauft, also untergetaucht. Ja. So genau. Quiero compartir con ustedes 3 preguntas muy redundantes sobre este tema, sobre Ich möchte mit euch 3 wichtige, essentielle Fragen teilen. esas preguntas son, Diese Fragen sind: ¿quiénes deben ser bautizados? Wer sollte getauft werden? La segunda, ¿por qué debemos ser bautizados? Wieso sollten wir getauft werden? Esa era la tercera. Das war die dritte. ¿Quiénes deben ser bautizados? Wer sollte getauft werden und was repräsentiert die Taufe? Genau. Así que vamos a responder estas 3 preguntas juntos. Das sind die 3 Fragen, die wir heute zusammen beantworten wollen. ¿Están listos? Seid ihr bereit? Necesito gente que me ayude a leer los versículos porque son... Ich brauche Menschen, die mir helfen mit den Bibelstellen. Y no olviden, solo tengo 30 minutos. Und vergesst nicht, ich habe nur 30 Minuten und wir haben viele. Also los. ¿Qué representa el bautismo? Was repräsentiert die Taufe? Alguien que pueda leer. Wer Estos kann das pasajes. bitte lesen? Keine Angst. Wisst doch, was bei der Dankeschön. Taufe geschehen ist. Wir sind auf den Namen von Jesus Christus getauft worden und haben damit auch Anteil an seinem Tod. Durch die Taufe sind wir also mit Christus gestorben und begraben. Und wie Christus durch die Herrlichkeit und Macht seines Vaters von den Toten auferweckt wurde, so haben auch wir ein neues Leben empfangen und sollen nun so handeln, wie es diesem neuen Leben entspricht. Denn wie wir seinen Tod mit ihm geteilt haben, so haben wir auch Anteil an seiner Auferstehung. Dankeschön. En estos 3 versículos podemos ver In diesen 3 Versen können wir sehen, 3 tiempos de lo que representa dass 3 verschiedene Zeitformen oder Zeiten repräsentiert sind el bautismo. für die Taufe. Lo primero es, en el versículo 3 podemos ver la muerte de Jesús Das erste, im Vers 3, geht es um den Tod Jesus y también nuestra muerte. und um unseren eigenen Tod. Cuando tú entras al agua para ser bautizado, Wenn du dich ins Wasser hineinbegibst, um getauft zu werden, eso representa la muerte. das repräsentiert den Tod. La muerte en Cristo Jesús cuando Él fue crucificado. Der Tod von Jesus, als er gestorben ist am Pero es Kreuz. interesante, habla de un pasado, Aber es ist spannend, weil es spricht über eine Vergangenheit. que hemos muerto en Cristo Jesús. Es steht, dass wir gestorben waren oder sind, also in der Vergangenheit. Cuando subimos del agua, Wenn wir aus dem Wasser rauskommen, representa la resurrección. repräsentiert das die Auferstehung. Lo menciona en el verso 4, Im Vers 4 steht das. la resurrección de Cristo. Die Auferstehung von Jesus. Y Pablo dice que hemos vencido a la muerte Und es steht, wir haben den Tod besiegt y hemos resucitado. und wir sind auferstanden. Y eso habla del presente, de ahora. Und hier geht es um das Präsens, also um das Jetzt. Y en el versículo 5 Und im Vers 5 menciona que vendrá una vida futura. steht, dass ein zukünftiges Leben kommen wird. Que tenemos una esperanza para después. Dass wir eine Hoffnung für die Zukunft haben, für später. Y eso habla del futuro. Und hier geht es um die Zukunft. Entonces son 3 cosas. Also es sind 3 Dinge. Nos habla del pasado, Es spricht über die Vergangenheit, nos habla del presente über die Gegenwart y nos habla del futuro. und der Text spricht über die Zukunft. Hemos muerto en Cristo Wir Jesús. sind gestorben, Resucitamos para gloria de wir Dios. stehen auf
für die Ehre Gottes. Y un día resucitaremos. Und Nuestro, eines Tages werden wir auferstehen, cuando el Señor vuelva. wenn Jesus wiederkommt. Eso es lo que representa el bautismo. Das ist, was die Taufe repräsentiert. Morir a nuestra vida antigua. Dass unser altes Leben stirbt, Vivir para Cristo. Leben für Jesus Y confiar und Vertrauen, que un día dass eines Tages volveremos a tener vida. werden wir ewiges Leben haben. Pero vida eterna. Aber Leben für die Ewigkeit. Si tenemos un muerto, ¿qué hacemos con un muerto? Wenn wir einen Toten betrauern, was machen wir da? Lo enterramos. Sí. Y eso es lo que se hace con los muertos. Wir begraben ihn. Und das ist, was man mit den Toten macht. Cuando nosotros no hemos conocido a Cristo Jesús, estamos muertos espiritualmente. Bevor wir Jesus gekannt haben, waren wir spirituell gesehen tot. Pero cuando creemos, nos arrepentimos Aber wenn wir anfangen zu glauben, wenn es uns leid tut, was wir getan haben, y hemos creído en Jesús, und wir glauben in Jesus, recibimos vida nueva bekommen wir ein neues Leben. y recibimos el Espíritu Santo de Dios. Und wir bekommen den Heiligen Geist von Gott. Y esto es algo interesante porque Und das ist etwas Spannendes, la Biblia habla del bautizo en agua, weil die Bibel spricht über die Taufe im Wasser, pero también del bautizo del Espíritu Santo. aber sie spricht auch über die Taufe des Heiligen Geistes. Y esto es algo que debo decirlo, Und das ist etwas, was ich euch sagen y lo digo sollte. con mucho respeto. Und ich sage es mit sehr viel Respekt. El bautizo por agua Die Taufe im Wasser no salva. errettet niemanden. El bautizo del Espíritu Santo es el que salva. Und nur die Taufe im Heiligen Geist, das ist, was uns errettet. Porque todo aquel que es bautizado por el Espíritu de Dios Weil nur wer mit dem Geist von Gott getauft ist, tiene la tercera persona de la Trinidad hat en su die cuerpo. dritte Person der Trinität, also der Dreieinigkeit in seinem Körper. Y no por eso el bautismo de agua no es importante, Aber deswegen ist die Taufe im Wasser nicht wichtig, sino más bien es algo muy importante, es algo que vamos a verlo adelante. Eigentlich ist es etwas sehr, sehr Wichtiges und das ist etwas, was wir heute noch sehen werden. Entonces, ¿qué representa el bautismo? Also was repräsentiert die Taufe? Frage an euch. La vida vieja ha muerto, Das alte Leben ist gestorben. que hemos resucitado en Cristo Wir Jesús sind auferstanden in Jesus y que tendremos una vida futura. und wir werden ein Leben in Zukunft haben. Eso es lo que representa el bautismo. Das ist, was die Taufe repräsentiert. Dafür steht die Taufe. Vamos a la segunda pregunta. Wir kommen zur zweiten Frage. ¿Quiénes deben bautizarse? Wer sollte sich taufen lassen? Ajá. ¿Quiénes? Wer? ¿Quién ha sido bautizado? No, mentira, no levanten la mano. Er hat gesagt, wer wurde schon getauft, soll die Hand heben, aber vielleicht doch nicht. Keine Angst, keine Angst. So, habe ich hier auch. Pass auf. Tengo 3 versículos para compartir esta mañana. Ich habe hier 3 Verse, die wir besprechen Es que werden. necesito 3 voluntarios para leer. Also ich brauche 3 Freiwillige, die lesen können. So, was war meine zweite? So, bitte, jemand kann bitte vorlesen. Als die Leute das hörten, waren sie von dieser Botschaft tief betroffen. Sie fragten Petrus und die anderen Apostel: Brüder, was sollen wir tun? Kehrt um zu Gott, forderte Petrus sie auf. Jeder von euch soll sich auf den Namen von Jesus Christus taufen lassen. Dann wird euch Gott eure Sünden vergeben und ihr werdet den Heiligen Geist empfangen. Viele Zuhörer nahmen die Botschaft von Petrus an und ließen sich taufen. Die Zahl der Gläubigen wuchs an diesem Tag um etwa 3000. El siguiente. Nächste. Aber ich habe hier einen Fehler gemacht, Entschuldigung. Das ist Kapitel 18, nicht 8. Sorry, ich habe einen Fehler, kleinen Fehler gemacht. Wenn jemand macht Notizen, bitte ist 18, nicht 8, Kapitel 18. So, jetzt kann jemand vorlesen, bitte. Schließlich fand sogar Crispus, der Vorsteher der Synagoge, zum Glauben an den Herrn, zusammen mit allen, die in seinem Haus lebten. Und noch viele Korinther, die Gottes Botschaft gehört hatten, begannen zu glauben und ließen sich taufen. Und die letzte.
Keine Angst, jemand kann lesen, bitte. Als sie schließlich an einer Wasserstelle vorüberfuhren, sagte der äthiopische Hofbeamte: Dort ist Wasser. Spricht etwas dagegen, dass ich jetzt gleich getauft werde? Er ließ den Wagen anhalten. Gemeinsam stiegen sie ins Wasser und Philippus taufte ihn. Vielen Dank. Estos 3 pasajes hablan de algo muy claro. Diese 3 Passagen sprechen über etwas sehr Klares. Hay 2 cosas que hacen las personas antes de bautizarse. Es gibt 2 Dinge, die die Menschen tun, bevor sie sich taufen lassen. La primera acción que hacen estas personas Das Erste, was sie tun, es arrepentirse. bereuen. La segunda Und das Zweite es creer en Jesús como Señor y Salvador. ist, dass sie an Jesus glauben, dass Jesus ihr Herr ist und ihr Retter. Y recién la tercera es bautizarse. Und dann erst der 3. Schritt ist die Taufe. Entonces no podemos empezar primero por bautizarnos Also wir können nicht mit der Taufe beginnen y después arrepentirnos und dann bereuen, was wir getan haben y después creer, und dann glauben. sino que tiene un orden. Todos Es pasan gibt por el mismo orden. eine Folge, wie diese Dinge ablaufen. Viene Pedro, viene el Espíritu Santo Es kommt Petrus und der Heilige Geist y habla a las personas. und spricht zu den Menschen. La gente se pregunta, ¿qué Die- vamos a hacer Und die Menschen entonces? fragen sich, und was sollen wir jetzt machen? Y Pedro les dice, arrepiéntanse, Petrus sagt, bereut, kehrt um, crean en Cristo Jesús glaubt an Jesus y bautícense. und tauft euch. Pasa lo mismo en los otros 2 pasajes. In den anderen beiden Passagen ist der Ablauf der gleiche. Pablo está predicando en Corintio, Paulus predigt in Korinth, se encuentra con Crispo er lernt Crispus kennen. y empieza a predicar y pasa lo mismo, la misma reacción. Paulus predigt und bei Crispus passiert das Gleiche. Se arrepiente, Er bereut, cree en Jesús er glaubt an Jesus y se bautiza. und lässt sich taufen. Y Felipe y el etíope son la misma situación. Und mit Philippus und dem äthiopischen Hofbeamten ist es das Gleiche. Felipe es mandado por el Espíritu Santo a buscar a este hombre. Philippus wird vom Heiligen Geist gesandt, um diesen ägyptischen Hofbeamten kennenzulernen. Y le comparte el Evangelio a este hombre. Er teilt das Evangelium mit diesem Mann aus Äthiopien. Y el etíope pregunta, entonces, ahora, ¿qué puedo hacer? Und die Reaktion des Äthiopiers ist, und was kann ich jetzt machen? Y hace lo mismo, se arrepiente, Er macht das Gleiche, er kehrt um, cree en Jesús, er glaubt an Jesus encuentra agua y dice, ¿puedo bautizarme? und er findet eine Wasserstelle und fragt, kann ich mich taufen lassen? Y Felipe dice, claro, Und Philippus sagt, klar, natürlich. y lo bautiza. Und er tauft den äthiopischen Hofbeamten. Y después el Espíritu Santo se lleva a Felipe. Und nachher kommt der Heilige Geist und nimmt Philippus weg aus dieser Situation. Also da ist dann nur noch der Äthiopier. 2 acciones antes del bautismo. Zwei Schritte, 2 Aktionen vor der Taufe. Estas 2 cosas, arrepentirse y creer en Cristo Jesús, Diese beiden Dinge, die Umkehr und der Glaube an Jesus Christus, son mucho más difíciles que bautizarse. sind oft sehr, sehr viel schwieriger als die Taufe selber. El pronóstico para que una persona se pueda aceptar el Evangelio de Cristo Jesús Die Prognose, damit jemand Jesus als Herr annehmen kann, son que debemos evangelizar a una persona, o mejor dicho, para que una persona acepte a Cristo Jesús, also ich fange nochmals an, damit eine Person Jesus als Herr akzeptiert, necesita por lo menos 10 veces ser evangelizado sagt man, dass er etwa die gute Nachricht vom Evangelium 10-mal hören sollte, antes de poder aceptar a Jesús. bevor er Jesus annimmt. Díganme ustedes, como cristianos en la fe en Suiza, Sagt ihr mir als Christin in der Schweiz, ¿es fácil compartir el Evangelio? ist es einfach, das Evangelium mit anderen zu teilen? ¿Es fácil que otros te escuchen? Ist es einfach, dass andere dir zuhören? Pero cuando alguien hace estos 2 pasos, se arrepiente, Aber wenn jemand diese 2 Schritte macht, er confía en bereut Cristo Jesús, und er vertraut auf Jesus, eso es mucho más difícil de hacer das ist so viel schwieriger que bautizarse. als die Taufe an sich.
Porque el bautizo es una reacción. weil die Taufe ist nur eine Reaktion. Pero la pregunta era, Aber die ursprüngliche Frage war, ¿quiénes deben bautizarse? wer sollte getauft werden? Entonces respóndanme ustedes, ¿quiénes deben bautizarse? Und was ist eure Antwort darauf? Entschuldigung. Ja. Okay. Ja. Yo diría lo siguiente, Ich würde das y Folgende no digo sagen. que las respuestas que me han dado son equivocadas. Ich sage nicht, dass eure Antworten falsch wären oder so, aber ich habe es so geschrieben. Deben bautizarse Es sollten sich taufen lassen los creyentes que han confiado en Cristo, die Gläubigen, die auf Jesus vertrauen, porque ya han dado esos dos pasos. weil sie haben diese beiden Schritte schon gemacht. Me he arrepentido, Sie sind umgekehrt he creído en ti, und Jesús. sie glauben an Jesus. Y esa es tomar una decisión. Und das ist eine Entscheidung zu treffen. ¿Por qué no bautizarme? Warum sollte ich mich dann nicht taufen lassen? Y la tercera pregunta, Die dritte Frage, ¿por qué debemos ser bautizados? warum sollten wir getauft werden? Y aquí tal vez viene un poquito lo más complicado. Und hier kommt für mich der komplizierteste Teil. Debemos bautizarnos Wir sollten uns taufen lassen, porque es una muestra de fe y obediencia. weil es ist ein Zeichen von Glaube und von Gehorsamkeit. ¿Alguien puede leer el pasaje, por favor? Kann jemand bitte diesen Teil lesen? Deshalb geht hinaus in die ganze Welt und ruft alle Menschen dazu auf, meine Jünger zu werden. Tauft sie auf den Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Lehrt sie alles zu befolgen, was ich euch aufgetragen habe. Ihr dürft sicher sein, ich bin immer bei euch, bis das Ende dieser Welt gekommen ist. A este pasaje se le conoce muy comúnmente como Diese- la Gran Comisión. Dieser Abschnitt ist eigentlich bekannt als die große Kommission. Y aquí habla el Señor Jesús. Hier spricht Jesus. Atención, Achtung! Jesus spricht hier. Nicht Paulus, nicht Petrus, nicht Jeremías, nicht Mose. Nein, hier spricht Jesus. Und er sagt, mach das, liebe Gemeinde. Mach das. Y esta es una orden que da el Señor. Das ist eigentlich ein Befehl, der Herr uns gibt. Yo nunca he sido pastor en ninguna iglesia. Ich war noch nie Pastor in einer Gemeinde. Era líder de jóvenes, lo Ich digo war yo. Jugendleiter Y animaba a mis jóvenes a und bautizarse. ich habe meine jungen Erwachsenen dazu ermutigt, sich taufen zu lassen. Pero porque el Señor Jesús nos había dicho, hagan esto. Und ich habe das gemacht, weil Jesus uns gesagt hat, mach dies. Y esa es la obligación del pastor, Und das ist die Aufgabe des Pastors, del liderazgo de nuestra iglesia. von der Leiterschaft der Kirche. Porque el Señor Jesús nos ha mandado a hacer eso. Weil Jesus hat uns gesagt, dass wir das tun sollen. Y sí, cuando alguien nos dice que debes hacer algo, Und ja, wenn uns jemand sagt, dass wir etwas tun müssen, la reacción natural de la persona die natürliche Reaktion des Menschen es, no quiero ist so hacer ein eso. bisschen, ich will eigentlich nicht. Wenn jemand sagt, du musst, du sollst, Mann, das stört mich, ich will nicht das hören. Si viene de tu papá, Wenn es zum Beispiel von deinem Vater kommt si viene de un profesor, oder von einem Lehrer si viene del pastor, oder vom Pastor, y esa es nuestra reacción natural como das personas. ist unsere natürliche Reaktion als Menschen. Porque nuestra sociedad, Weil unsere Gesellschaft, aquí en Europa y también en mi continente, ja, en in Sudamérica, Europa, aber auch in Südamerika, nos vuelve o nos educa desde niños para ser independientes. die Gesellschaft erzieht uns dazu, unabhängig zu werden, schon von klein auf. Me asombra, jovencitos de 18, 19 años Mich überrascht und beeindruckt, dass junge Erwachsene mit 18 Jahren en este país hier in der Schweiz pueden encontrar un trabajo, tienen ya un können- estudio hecho, eine Stelle finden, weil sie haben bereits eine Lehre oder eine Ausbildung abgeschlossen y con un sueldo para alguien soltero a esa edad, ¡uf! und Perfecto. verdienen oft sehr, sehr gut für jemand, der vermutlich noch alleinstehend ist und so jung. Y eso es porque la sociedad nos prepara para ser Und das independientes. ist, weil die Gesellschaft uns darauf vorbereitet, unabhängig zu sein. Pero
Aber un cristiano ein Christ no es independiente, Ein Christ ist nicht unabhängig. es dependiente. Er ist abhängig. Dependiente pero de Dios. Er ist abhängig von Gott. Cuando venimos a Cristo Jesús y le decimos, Señor, yo me arrepiento de mis pecados, Wenn wir zu Jesus kommen und sagen, Jesus, ich bereue meine Sünden, y después decimos, te entrego mi vida, und wir sagen, ich gebe dir mein Leben, es decir, yo ya no dependo de mí, dann sagen wir, ich hänge jetzt nicht mehr von mir ab. yo dependo de ti. Ich bin von dir abhängig. No me gusta hablar de mí, Ich spreche nicht so gerne über mich selber, pero cuando yo era joven, a mis 20 aber als años, ich noch jünger war, also so etwa mit 20, Zeit so lange Zeit, yo tenía un plan para mi vida. hatte ich einen Plan für mein Leben. Yo dije, a mis 23 años acabo de estudiar, Ich habe mir gesagt, mit 23 bin ich fertig mit meinem Studium. voy a conseguir una hermosa novia, Ich werde eine schöne Freundin finden. 25 años me caso, Mit 25 heirate ich. 26, 27 tengo 1 o 2 hijos. Mit 6 oder 27 habe ich 1 oder 2 Kinder. Han pasado 14 años de eso, no tengo, bueno, tengo Es algunas sind cosas. mittlerweile 14 Jahre vergangen seit da. Pero ese era mi plan. Das war mein Plan. Conocí a Jesús Ich habe Jesus kennengelernt y yo le dije, und ich habe Jesus gesagt, ¿tú has hecho eso en la cruz por mí? du hast das am Kreuz für mich getan. Mi única respuesta para ti es darte mi vida. Meine einzige Antwort, die ich dir darauf geben kann, ist mein Leben dir zu geben. Y nada de lo que yo planeé Und nichts von dem, was ich geplant habe, pasó. ist passiert. Dios cambió todo. Gott hat alles verändert. Y estoy tan feliz que Dios haya cambiado todo eso Und heute bin ich so glücklich, dass Gott mein Leben geändert hat. y no se haya hecho lo que yo quería. Und dass nicht passiert ist, was ich wollte. Porque si hubiera hecho lo que yo quería, Weil, falls ich gemacht hätte, was ich wollte damals, no estaría aquí. dann wäre ich nicht hier. No podría conocerte. Ich könnte dich nicht kennen. Y Dios me ha bendecido con una hermosa esposa. Und Gott hat mich mit einer schönen Frau gesegnet. Debemos bautizarnos por obediencia al Señor. El Señor no nos ha dicho que nos bauticemos. Wir sollten uns aus Gehorsam Gott gegenüber taufen lassen, weil er hat uns gesagt, wir sollen uns taufen lassen. Y a veces obedecer a Dios no es fácil, Und manchmal ist es nicht einfach, Gott zu gehorchen, porque mi naturaleza de hombre weil meine Natur als Mensch siempre quiere hacer will lo que Él quiere. das machen, was der Mensch will. Pero Dios es perfecto y Él sabe que es perfecto para nuestra vida. Aber Gott ist perfekt und er weiß auch, was perfekt für unser Leben ist. Y lo segundo, Und das Zweite, debemos bautizarnos porque nos identifica con Jesús y con la iglesia. wir sollten uns taufen lassen, weil wir uns mit Jesus und mit der Kirche identifizieren. No he puesto el pasaje ahí escrito, pero lo dejo para ustedes. Matthäus 3, 13, 17. Ich habe die Passage nicht aufgeschrieben, aber ihr könnt sie mitnehmen. Es ist Matthäus 3, 13, 17. Pero les cuento la historia. Aber ich erzähle euch die Geschichte. Había una vez un hombre que estaba ahí llamado Juan. Eines Tages existierte ein Mann, der hieß Johannes. Él estaba por el río Jordán. Er war am Fluss Jordan Ja, sehr gut, richtig. Y empieza a decir a la gente, arrepiéntanse de sus pecados, und er lehrt den Menschen, bereut eure Sünden, vuelvan al Señor. kommt zu Gott zurück. Viene uno detrás de mí Es kommt jemand nach mir, que nos mostrará el verdadero camino. diese Person wird uns den richtigen Weg zeigen. Y él predicaba Und er hat gepredigt y la gente hacía fila und die Menschen sind angestanden, para bautizarse. sich taufen zu lassen. Y Juan bautizaba a la gente. Und Johannes hat die Menschen getauft. Y uno de esos días Und eines Tages se aparece un hombre. kommt da ein Mann daher Cuando Juan lo ve, und als Johannes ihn sieht, se asombra ist er überrascht. y le dice, yo debo bautizarte a ti. Und er sagt zu ihm, ich soll dich taufen? ¿Y saben quién era ese hombre? Und ihr wisst, wer dieser Mann war, oder? Jesús. Jesus. Jesús debía bautizarse. Jesus sollte sich taufen lassen. Entendamos bien, Juan predicaba de arrepentirse del pecado.
Johannes hat über die Umkehr von Sünden gesprochen. Jesús pecó. Jesus hat gesündigt. ¿Y por qué se bautiza? Warum sollte er sich dann taufen lassen? Porque Jesús se identifica con nosotros. Weil Jesus sich mit uns identifiziert. En la antigüedad el hombre ha hecho muchos dioses, miles de dioses. In der Vergangenheit hat der Mensch sehr viele Gottheiten erschaffen. Y esos dioses siempre estaban ahí en el cielo, en su trono, Und diese Gottheiten waren immer da im Himmel, weit weg auf ihrem Thron. sentados y gobernando. Sie waren da, saßen da und haben von da aus regiert. Pero el Dios de Israel Aber der Gott von Israel es un Dios muy diferente. ist ein anderer Gott. Ese Dios no se quedó ahí en su trono celestial, Es ist nicht der Gott, der da auf seinem himmlischen Thron geblieben ist. sino que se hizo un hombre común y corriente, Er hat sich selbst ein ganz gewöhnlicher Mensch gemacht. como tú, Wie du como yo. oder ich. Tan natural y tan normal, sin ningún Ganz poder especial. natürlich, ganz normal, ohne irgendwelche Superkräfte. Sí, él tenía el poder para hacer muchas cosas, pero lo dejó. Jesus hatte die Macht, ganz viele Dinge zu machen und zu verändern, aber er hat diese Macht zurückgelassen. Y él se pone en la fila para ser bautizado. Und er steht da wie alle anderen an in der Schlange, um sich taufen zu Se lassen. identifica como un pecador sin tener un pecado. Er selber identifiziert sich als Sünder, obwohl er nie gesündigt hat. Y nos muestra Und er zeigt uns, que él no quiere ser solamente algo, una imagen para nosotros, dass er nicht einfach nur ein Bild für uns sein möchte, sino quiere ser como nosotros. sondern er möchte sein wie wir. Jesús se bautizó para Jesus hat sich taufen lassen, para identificarse con nosotros. um sich mit uns zu identifizieren. No se quedó en el cielo. Er ist nicht im Himmel geblieben. Cuando Juan bautiza a Jesús, Als Johannes Jesus tauft, pasa algo increíble. passiert etwas Unglaubliches. Jesús se bautiza, Jesus wird getauft, sube del agua er kommt aus dem Wasser raus y por primera vez und zum ersten Mal se ve a la Trinidad en uno solo. sieht man die Dreieinigkeit zusammen. Tan complacido estaba el Padre Der Vater war so zufrieden, que ni los cielos pueden contener su emoción. dass nicht mal der Himmel seine Begeisterung zurückhalten konnte. Y una voz dice, este es mi Hijo amado, Und eine Stimme sagt, das ist mein geliebter Sohn en que yo tengo complacencia. und ich habe Freude an ihm. Y una paloma desciende a Jesús Und eine Taube kommt auf Jesus herab como el Espíritu Santo. als Heiliger Geist. Jesús obedeció a Dios. Jesus hat Gott gehorcht. Jesús dijo en Juan, no hago lo que yo quiero, sino lo que mi Padre quiere que haga. Eso Jesus hago. sagt in Johannes, es ist ein Zitat aus Johannes, ich mache nicht, was ich will, sondern ich mache, was der Vater will. Jesús se identificó conmigo Jesus hat sich mit mir identifiziert, como un pecador, als Sünder, aunque él nunca pecó. obwohl er nie gesündigt hat. Sí, ese es el bautismo. Por eso debemos bautizarnos, porque Das ist die Taufe und deshalb sollen wir uns taufen lassen, es una obediencia, weil es hat mit Gehorsamkeit zu tun. muestra fe Es zeigt Glaube y nos identifica con la iglesia. und es identifiziert uns mit der Kirche. Pero es también como un símbolo. Aber es ist auch ein Symbol. Yo tengo aquí un anillo Ich habe hier einen Ring, de bodas. einen Ehering. Cada vez que yo miro mi anillo, Jedes Mal, wenn ich meinen Ring ansehe, recuerdo la promesa que hice a Dios erinnere ich mich an das Versprechen, das ich Gott gegeben habe. de amar a mi esposa Ich habe damals ein Versprechen gemacht, meine Frau zu lieben, en cualquier situación. in jeder Situation. Y yo tomé una decisión para llevar este anillo. Und ich habe eine Entscheidung getroffen, diesen Ring zu tragen. El bautismo es también una decisión. Und die Taufe ist auch eine solche Entscheidung. Decidir dejar la vida antigua Es ist die Entscheidung, das alte Leben zurückzulassen, y vivir para Cristo. um für Jesus zu leben. Si tú ya has sido bautizado, Falls du schon getauft bist, tal vez recuerdas ese día, cómo fue. erinnerst du dich vielleicht an deine eigene Taufe. Tal vez el primer recuerdo es, ay, qué fría estaba el agua. Vielleicht ist das Erste, was dir in den Sinn kommt, oh Mann, das Wasser war so kalt.
pero es un símbolo. aber es ist ein Symbol. Yo recuerdo mi bautismo. Ich erinnere meine eigene Taufe. Y tal vez puedas usar tu bautismo de esta forma como yo lo uso. Und vielleicht kannst du deine eigene Taufe so erinnern oder so für dein Leben gebrauchen wie ich. Yo entregué mi vida al Señor un día. Ich habe eines Tages mein Leben Jesus hingegeben. Tristemente no recuerdo qué fecha fue. Leider habe ich keine Ahnung mehr, was das für ein Datum war. Pero sí recuerdo cuándo me bauticé. Aber ich erinnere mich, das Datum, an dem ich getauft wurde. Y es el mismo día de mi cumpleaños. Und es ist am Tag meines Geburtstags. Y es para mí es increíble Und für mich ist das unglaublich, porque ese día yo nací en mi vida humana, weil an diesem Tag bin ich menschlich gesehen zur Welt gekommen, pero también nací a mi vida cristiana. aber auch ich bin auch in mein christliches Leben hineingeboren. Y si tú no te has bautizado, Und falls du noch nicht getauft bist, es un buen momento ist das eine gute Gelegenheit, para marcar una fecha um ein Datum festzulegen y tomar una decisión und um eine Entscheidung zu treffen y decirle, sí Señor, yo te sigo und zu sagen, ja Herr, ich folge dir con todo mi corazón, mit meinem ganzen Herzen, con todas mis fuerzas, mit meiner ganzen Kraft te entrego mi vida. gebe ich dir mein Leben hin. Si quieres bautizarte, Falls du dich taufen lassen möchtest, aquí está Claudio para preguntarle a él. dann ist hier Claudio, kannst du ihn fragen. Está Ivonne, está André, Tomás no está. Yvonne ist da, André ist da. Puedes llamar a Tomás. Du kannst Thomas anrufen, er ist leider nicht hier. Habla con los líderes Sprich mit den Leitern y encontrarás una respuesta. und du wirst eine Antwort finden. Que a Dios sea la gloria. Die Ehre sei für Gott.